Stell dir vor, du bist von Polizeigewalt betroffen, aber der Täter oder die Täterin bleibt straffrei, weil er oder sie nicht klar identifiziert werden kann. Genau das kann dir in Österreich passieren. Denn PolizeibeamtInnen müssen keine sichtbare Kennzeichnung tragen. Weder in Form eines Namensschilds, noch in Form einer Kennzeichnungsnummer. Wir fordern daher, dass PolizistInnen im Dienst klar identifizierbar sind. Die Kennzeichnungspflicht ist als internationaler Menschenrechtsstandard anerkannt. Viele europäische Länder machen es vor, Österreich muss jetzt nachziehen. Es darf bei der Ausübung von Amtsgewalt keine Anonymität geben. Unterschreibe die Petition und fordere mit uns eine Kennzeichnungspflicht für PolizistInnen, um Straflosigkeit bei Polizeigewalt zu verhindern. Untertitelung des ZDF für funk, 2017